Hallo Leute und willkommen zum weiteren Star Stable Video. Diesmal gibt es ein bisschen einen speziellen Pferdekauf. Das heißt, ich kaufe mir einen von den Mustangs und nicht irgendeinen, sondern einen, den mir mein Freund ausgewählt hat. Ich habe ihn gefragt, ob er mal auf der Datenbank mal ein Ross könnte raussuchen, und das ist der Palomino Mustang geworden. Also ich bin mir nicht sicher, ob es wirklich ein Mustang, ich meine, ein Palomino ist, weil ich kenne mich mit der Fellfarbe nicht so aus. Und ja, das steht jetzt da nicht gerade. Denn das wäre nämlich der da. Ich habe zwar schon, aber ich kaufe mir jetzt doppelt und wird mir einfach einen anderen Namen geben. Und mein Freund hat den Namen ausgesucht. Nehmen wir die Mähne. Ich finde die richtig herzig bei dem. So, und der Name wird Papaya und Nebula. Ich weiß nicht, wie er auf die Idee gekommen ist. Ja, erwachsene Stute ist gut so. Und dann kaufen wir die Schönheit doch mal. Pferd kaufen. Und ja. Mein erster doppelter Pferdekauf. Aber es ist völlig okay. Und da ist sie. Papaya Nebula. Dann muss ich mal jetzt reiten. Oh, es ist schön. Und da haben wir sie. Ein wunderschöner Mustang. Ich wollte sagen, danke Schatz, dass du mir das Ross ausgewählt hast. Ich lieb's. Und ja, dann tun wir es doch mal im Heimatstall mal verpflegen und hauen dir eine Ausrüstung drauf. Oh, hellblau wäre cool. Oh Gott, ich nehme doch gerade das. Das passendes Haustier dazu. Ah, ich habe etwas hellblaues. Habe ich etwas den Pinguin? Nein, der passt mal gar nicht. Oh, der Ballon ist schon mal herzig. Oder der grüne Ballon? Nein, der rosa Ballon. Oh, ist das süß. Gut, dann noch mein Outfit. Habe ich etwas hellblaues? Das da hätte ich. Das ist halt nicht der gleiche Blauton, aber ich glaube, es passt. Gut, das zu wäre mein Outfit. Mit der Papaya Nebula. Dann tun wir sie noch schnell verpflegen. Und dann ist unsere Mustang-Schönheit jetzt dann Level 2. Tada! Gut, ich glaube, ich mache noch eine kurze Musik wieder mit dem Ross. Oder ich laufe einfach ein bisschen durch die Andal und lasse ein Lied laufen. Okay, dann hört ihr noch kurz ein Lied, das irgendwie dazu passt, was ich mit der KI wieder erstellen. Und ich laufe dann einfach ein bisschen durch die Andal durch. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao. Pferdekauf, oh wie aufregend, die Starcoins leiden, so soll es sein. Ein Mustang wird so wunderschön, danke Schatz für dieses Pferd. Oh Papaya Nebula, du stolzes Pferd, mit hoch erhobenem Haupt. Stolzierst du dahin, durch Nebelfall und Epona, bist du der Star, der hell erscheint. In Firgrove hab ich dich gekauft, Papaya Nebula, du bist mein. Starcoins weg, doch ich bin glücklich mit meinem neuen Pferdekauf, oh yeah.